Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 46 von der Korachiter, ein Lied. Gott ist unsere Zuflucht und unsere Kraft, eine Hilfe, Licht zu finden in allen Nöten. Drum haben wir keine Angst und wenn die Erde bebt, wenn die Berge mitten ins Meer abwanken. Dem sein Wasser kann tosen und schaumen. Die Berge zittern vor seinem Stolz. Der Herr von der Heerscharen ist mit uns. Eine Burg ist für uns am Jakob sein Gott. Einem Strom seine Arme geben der Gottesstadt Freude. Sie ist am Höchsten seine heilige Wohnung. Gott wohnt mitten drinnen, drum wankt sie nicht. Schon wenn es taget, hilft ihr Gott. Völker haben tobet, Königreich gewanket. Wenn er seine Stimme lässt tönen, da bebt die Erde. Der Herr von der Himmelsheer ist mit uns. Eine Burg ist für uns, em Jakob sein Gott. Kommet, schaut die grossen Taten vom Herr. Der Schrecken, wo er anreist auf Erde. Er macht Schluss mit den Kriegen bis ans Ende der Welt. Er verbricht die Pfeilbögen und verbricht die Spiesse. Die Wege verbrennt er im Feuer. Geht's auf und merket, ich bin Gott. Mächtig bei den Völkern, mächtig auf der Erde. Der Herr von der Himmelsheer ist mit uns. Eine Burg ist für uns em Jakob sein Gott.